Ah, hier ist noch Raketenwerfer. Kannst du mitnehmen? No, einfach nicht. Zwei Rockets hätt' ich. Das ist auf jeden Fall nice. Boah, ich hätte schon... ...994 jetzt. Ist noch ein Bigness. Kannst du mitnehmen? Guck, guck mal. Bei mir. Warte, ich probiere jetzt hier runter zu schwimmen. Pass auf, guck mal. Sniper. Nein. Wir haben einfach nicht geschossen. Die wissen, dass wir den nicht schon haben. Ja, die sind hier. Ja, die wollen unbedingt auf uns zu schwimmen. Ja, das ist doch ein Solo, oder? Na ja, das ist ein Solo. Ich glaub, der kommt rüber mit der Seilbahn, Digga. Schieß! Oh mein Gott, der hat gar nicht abgesehen. Verdammtes Linear, Digga. Komm, wir pushen die, oder? Wo bist du? Ja, ich brauche einen Fisch. Ich komm zu dir. Wer hat gar nicht geschossen. Ist das wieder der? Es sind zwei auf jeden Fall. Einer ist glaub ich... ...gelbe Bucke irgendwo. Ja, das Fischi. Was? Ich ziehe noch ein. Na, die Zone kommt halt auch. Die wissen genau. Hm. Oh Mann. Da ist der beste Pass. Der ist nicht krass. Ich brauche vielleicht auch noch einen gespielt. Ja. Selber kann man halt alles machen. Okay, Digga. Wir müssen gleich los. Der hat auch krass gesnabt. Nee, Digga. Die sind nicht schlecht. Okay, komm. Wir gehen. Regenschirm. Ayo, wird der einen auch gerettet. Du bist gelasert oben. One shot. One shot. Wirklich One shot. Schieß auf den. Schieß auf den. Er ist wirklich One. ich warte der andere reload gerade lila mütze geht hoch ja komm digga wir müssen da hoch ich glaube die haben feils digga komm wir gehen hoch endlich einmal den regen nieder mütze du hast denkt er wer ist schönes ding digga nice gemacht ist das die epische mit die minigun ajo achtung hier ist noch eine höchstens ja übertrieben viele märz noch drei gegner was ja hier geht hier ist noch einer höchstens oben oben da ist euch sehen jetzt unten jetzt maximal los digga warte warte was nicht beschießen nicht schießen nicht schießen das anfreund ja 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 stimmt du hast recht für die aufnahme das macht one shot holz ich hab sie oh er hat auch mit dem schirm chilliger dude digga er wollte sich halt nicht anfreunden schade guck schiel mich erst mal digga von wo von wo ich glaube von westen da da ich glaube hoffen ja auf die bergung nehm aber die müssen ja auch für uns, also ja, die müssen ja auch für uns äh, sollen wir noch eine Skybase bauen, oder nicht? na, das sind es uns eigentlich nicht wir sind halt die letzten Gegner, die werden uns die ganze Welt runterschießen und einmal wird es passieren, dass wir fallen ich hab so ewig nicht gezockt, deshalb haben wir wahrscheinlich so schlechte Gegner Digga, der Nostinger war so süß, ich wollte mich nicht machen ich hab alles mal runtergeschossen Digga, der ist schon auf Metall, Digga, der kann nicht mehr viel haben der droppt ey, nein hast du gesehen, wie knapp? ich glaub, die wollen zum Loot Drop oh, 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 oh nein einfach Räsen, ich hab so viel Schuss was machen die denn? ah, die wollen runterspringen, das Wasser, glaub ich ja, und die schaffen das halt die sind lost, Digga, ehrlich will ich sagen ich muss weiter mit mir dran schießen genau, wo wir geladen sind, ist in die Zone gebracht worden, so viel ab ich hab gar nicht gesehen Digga, das scheiß Metall ist so stabil Hitshot, Digga einer genock schön hab übelst gut zu AIM bekommen lass den holen mit Regen oder? ja kann sie runter schießen ein bisschen ja komm, wir holen ihn mit Regen still, Digga auch, Digga ach, Digga, lass ich mich selber reisen der hat ja nicht schlecht gemacht, der Bastard holen ihn einfach, Digga, holen ihn, Digga oder willst du für die Aufnahme, Digga ne, kannst du ihn auch holen, Digga aber mach low, warte am besten ich werde dich abbauen, Digga ich werde dich abbauen, Digga ja, ich habe ihn ja, ich habe ihn ich bin voll größer, als er am Spur auf jeden Fall äh, vor ich werde dich ich werde dich von schauscht und ich werde dich drei schaber sie gegen